什么事干嘛呀？Ich denke mal, dass Laura sogar noch überlebt hat. Ich würde fast schon drauf tippen, dass die uns irgendwann auch nochmal das Leben rettet. Wäre so ein typischer Plot. Trefft den Spot nicht. Der Seite? Wahrscheinlich eher nicht, oder? Ich traue mich gar nicht hinzugucken, ne?
Backstein. Wo ist der Schlüssel für das? Für die Tür. Er haut doch mal ab hier. Ich komme von der Seite nicht ran. Da liegt was. Komm ich nicht ran. Das war hinter mir. Er ist hier drin. Taschenlampe. Batterie. Hau ab! Dude! Er kommt immer wieder hier rein. Da ist der Schlüssel. Jetzt brauchen wir Schlüssel, glaube ich, auch nicht mehr, oder? War das die Tür?
What? Wie denn das? Wie denn das? Wie denn das? Ich muss, glaube ich, erstmal die Scheibe von außen einschmeißen, dann kann ich da besser Zeug durcheiern. Ach Gott, jetzt starten wir hier drin. Na, jetzt bin ich natürlich dagegen gelaufen, das war blöd. So, wenn ich die Schranktür aufmache, kommt er hier rein. Das ist alles gescriptet scheinbar. Da ist es. Ah, ich glaube, mein Herzschlag war zu laut. Ich war im roten Bereich. Deshalb hat er mich dann erwischt, glaube ich. Aber der hing irgendwie auch hier fest, ne, von der KI her. So. Schlüssel. Inhalator. Muss ihn, glaube ich, ablenken, sonst wird das nix. Die Frage ist nur, wohin damit? Komme ich ja gar nicht durch, ich muss hier rum, hier hinten. Hilft alles nix. Tabletten. Die Falle ist so blöd. Ah, es gibt noch mehrere Wege, ne? Also es ist jetzt definitiv klar, ich muss das hier eigentlich gar nicht machen. Ich könnte auch in der Mitte da durchgehen.
Aber wir üben das einfach nochmal. Kann ja nur schief gehen. Da ist die Leiter. Shit, er kommt zurück. Mein Asthma verrät mich. Mein Stress. Hier damit durchgeschissen gleich. Oh Gott, der ist direkt hinter mir. Jetzt wieder Staub. Ah, sammel ein. Herrlich. Das gefällt mir. Ich höre Wasser. Ich höre Wasser im Hintergrund. Wasserfall.
Tracking. Ah, hier sind jetzt die Hintergrundgeräusche, glaube ich, laut genug, sodass wir... Ja, also hier eigentlich... ungestört durchkommen sollten.